Rönne Autobahn mit Jagdnoschen um. Ja, pass auf. Groß abkürzen konnt ich, gell? In Chicago. Bei dem Verkehr. Do rennt die grad. Toll. Hat mi eingehaut unner das Auto. Mein Tod wieder auferstanden. Wie Phönix bin ich aus dem Asphalt wieder aufgestiegen. Weiter festhalten. So, da drunten war der Fixauftrag, aber den kann ich nicht behalten. Wir fixen nimmer. Kann man aufgeben. Möcht grad noch die Jaktentaschen haben. Und die Taschen is, ja, wo soll die sein? Eindringen, da drin. Bitte. Jetzt kennt jeder die Wahrheit über dieses Arschloch. Ich habe noch mehr auf der Liste. Sie werden mich zum Auktionator führen. Ja, Mann, war's das oder wie? Ja gut, war der ganze Zauber. Und dann schwingen wir jetzt zur Mission nochmal. Aber hurtig. Wir reisen auf die Schnelle. Oh Gott, ey. Schon wieder stockfinster. T-Bone, ich komme. Komme aus den Bergen. Eine Holzfällerin. Die Pawnee-Miliz arbeitet als Security für Blume. Das heißt, wenn sie versagen, verlieren sie den Auftrag. Wenn ich dafür sorge, dass sie versagen, schicken sie mehr Männer. Damit wären weniger bei Blume. Sehen wir uns die Route von T-Bone an. Das ist ein ziemlich direkter Weg. Gibt mir eine Menge Möglichkeiten. Eine Menge Möglichkeiten. Für was denn? Einen Konvoi stoppen. Das is auch noch. Kann der Spaß werden. Und der Konvoi saust da unten vorbei. Ach, da unten. Das heißt, da unten gibt's ein Massaker. Von der schönsten Sorten. So, wie schaut denn aus mit der Deckung? Haben wir da eine? Schon, oder? Wadåt nirju. Damisha. Ach so, deswegen schun. Hab ich alles blockiert. Scheiße. Oh Gott. Gleich beim ersten Mal erschossen. Sehen wir uns die Route von T-Bone an. Das ist ein ziemlich direkter Weg. Gibt mir eine Menge Möglichkeiten. Ups. Ja gut, hätt schun funktioniert. Aber der Bleihagel war zu heftig. Pass auf, wir pflanzen die Bombe da her. Pass auf, meine Deckung. Achtung, da kommen se. Wobei, die stehen im Stau. Das ist der erste. Den zweiten brauch ich. Jawohl. Wobei, wir machen's eleganter. Wir flüchten per Boot. Wie ein Profi. Da, schnell weg, du. Hey, wir brauchen noch ein paar Leute. Ein paar Leute, bringt ja nix mehr. Bin schon auf und davon. Hilfe brauchen. Wo ist der Bastard? Der kann uns doch nicht abgehängt haben. Wobei, schun verfolgen mich die Deppen. Aber ich kann den da hinten, den kennen wir schon. Da kommen die nicht noch rein. Findet ihn! Oh Gott, die Sackgassen, die sind noch. Trifft die ganz gut. Ja gut, will ich auch. In der Sackgassen. Genau da hinten. Also, schun bin ich da wieder. Ja, Freunde, wie schaut's denn aus? Spielen wir? Sucht überall, er muss hier sein. Wobei diese Deppen da vorne spazieren fahren. Sucht weiter. Suchet und ihr werdet mich finden. Wobei, ich schau selber vorbei. Wobei, mit der Deckung ist ein bissel schlecht da. Aber hallo. Gut, ja. Der hat sich gelohnt, der Granatenwerfer. Die Skillpunkte. Schaut do aus. Da kannt ma noch e bissel was ertragen, ha? Neun Punkte hammer. Schnelleres Nachladen. Mo mol. Schnelllader. Und der Sprengmeister. Gönn ich ma noch. Wer? Blume weiß gar nicht, was passiert ist. Wir haben ein Fenster. Mann, hätte ich dich doch nur schon früher gekannt. Was wir alles erreicht hätten. Keine Sorge. Erreichen wir es in Chicago. Hast du deinen Virus schon fertig? Mehr oder weniger. Mehr oder weniger? Mehr. Es wird klappen. Glaub ich. Was soll das heißen? Ich gehe in die Höhle des Löwen. Sei nicht so dramatisch. Komm du an ihre Server. Das Teil funzt schon. Und du bist die Legende, von der Clara ständig faselt? Die was? Wer? Vergiss es. Was soll's? Muss das sein? So, mei Baby, ha? Reg di net uff. Raus da. Zu Fuß geh. Nein, bitte. Die Hackergruppe DedSec hat ein weiteres Video veröffentlicht, das die Polizei für den Versuch Ja, pass auf, bevor ma lang in der Gegend rumfahren, kann ma genauso gut schnell reisen. Da gibt's eine Untersuchung. Da warten noch so Lupen, gell? Moment, mach ich schnell. Den Serienkiller mag ich finden. So, was ist da los? So wie auf dem Zirkus. Hey. Der rappt alles in Grund und Boden, gell? Der kennt koi Gnade. Hey, weißt du was? Genau dich haben wir gesucht. Pass auf, schnell die Untersuchung und dann zur nächsten Mission. Autobahn, mir pressiert's. Ich komm nicht vorwärts. So, die Lupen, wie findt sie da hinten am Gleis, oder wie? Sehr fix, diese Mülltonnen. Überall stehen se. Aha, da steht er. So, da hammer den nächsten Toten. Selbstverständlich. Ja, gut. Eindeutig die Handschrift eines Serienkillers, gell? Wie schaut denn aus? Wo spielt die Musik? Achso, da drüben wieder. Ja gut, hol mich da. Mann, von nix kommt nix, gell? Muss e bissel Gas geben. Wie schaut denn aus? Moped? Hammer kans. So, dann leie mer halt. Wobei, da steht der Pickup. Breddelt die mit dem rum. Du, wart einmal. Guns and Ammo. Ich glaub, ich brauch ein bissel Munition für den Granatenwerfer. Hab ich mir, Das ist gut. sagen wir mal, ein bisschen was von dem Geld abgezweigt. Hier bricht alles zusammen. Howdy. Ich trinke Champagner und schaue dabei zu. Was geht denn da so? Wie soll ich jetzt meinen Job machen? Ich werde überwacht. Wir haben so ein Biometriegerät. Bei der Flinten. Brauch ich neie Flinte? Ich muss aufpassen, was ich sage, oder? Das hören die doch sicher auch. Aktuell hammer die da. Die Piledriver. Für 35.000. Und da gibt's die SGR 12. Eine halbautomatische Schrotflinten. Wobei, is mir nix wert. Bin knapp bei Kasse. Komm mal, den Schatten ausstecken, ey. Und die Hauptmission, bitte links, nicht, oder? Die war da vorne. Die linke Mission is grad wieder Ablenkung. Damit ich nicht vorwärts komm. Die Zukunft liegt bei Blume.